Herzlich willkommen zu meinem Let's Play Herrscher des Olymps Zeus mit dem Add-on Herrscher von Atlantis, Poseidon. Ich bin euer Dominus und wir spielen die 4. Episode unseres Abenteuers Der Krieg auf dem Peloponnes. Und in der 4. Episode gründen wir unsere Kolonie. Ja, wir müssen jetzt auswählen zwischen 2 Koloniestandorten. Wir können nur mit einer Kolonie die nächste Episode bestreiten. Taras an der Westküste. Wohl mögen einige sagen, der Anblick der fruchtbaren Felder von Taras sei eine wahre Augenweide. Wir dagegen sehen nur Trauben und Tiere, die Sparta letztendlich zu einer starken Armee verhelfen werden. Oder Ithaka, die Heimatinsel unseres Helden Odysseus. Ithaka ist eine von Bäumen bedeckte Insel, perfekt geeignet als Marinestützpunkt für Sparta. Wir gründen jetzt in dieser Episode unsere Kolonie Ithaka. Ja, und wir schauen mal, was man uns dazu zu sagen hat. Ithaka ist der perfekte Platz für einen mächtigen Marinestützpunkt. Wenn Athen eine Stärke hat, dann die athenische Flotte. Unsere Armee ist der Athens bereits haushoch überlegen. Wenn auch unsere Seestreitmacht besser als ihre ist, hat Athen keine Chance. Sobald wir einige Triremen gebaut haben, sollten wir sie erproben und jemanden angreifen. Leider hat Ithaka, die Heimat des großen Odysseus, ein paar Probleme. Der Zyklop sucht Rache und kommt in die Stadt. Er zürnt Odysseus, da der Held einen spitzen Stamm in das einzige Auge des Zyklopen gebohrt hat. Zum Glück des Zyklopen zog Athene ihn heraus. Und jetzt kann er es kaum erwarten, seine Rechnung mit Odysseus zu begleichen. Die Skylla ist ebenfalls wütend auf den Helden von Ithaka. Unglaublich, segelt an der Bestie vorbei und überlässt ihr nur 6 Soldaten zum Fraß. Das ist höchstens ein kleiner Imbiss. Wir müssen Odysseus finden, um das Land von diesen Kreaturen zu befreien. Hermes, der Herr der Skylla, ist ebenfalls in der Gegend und macht der Stadt Elis das Leben schwer. Hermes verbindet eine peinliche Gefühlsduselei mit seiner Skylla. Schlägt Odysseus die Skylla zurück, wird Hermes Elis wahrscheinlich in Ruhe lassen und die Stadt höchst dankbar sein. Ja, der Rest wird wieder mal nicht vorgelesen, das holen wir nochmal schnell nach. Da sich so viele Ungeheuer in diesem Gebiet aufhalten, werden sie möglicherweise ihre Verbündeten um Waren bitten müssen oder sich diese bei ihren Rivalen beschaffen. Ja, diese Kolonie-Episode trägt den Titel Die ersten Scharmützel. Ja, und die Kolonie wird von Ungeheuern heimgesucht, nämlich die Skylla und der Zyklop. Beide haben noch eine Rechnung auf mit unserem Helden Odysseus, ja, den wir rufen müssen, damit wir als Ziele diese beiden Ungeheuer niederstrecken können. Wir müssen allerdings auch unseren Rivalen Delos regieren und wir müssen die Unterstützung von 2 Triremen haben. Ja, da haben wir einiges vor und wir schauen uns jetzt mal die Karte an, wo wir unsere Kolonie Ithaka gründen werden. Obligatorisch in den Pausenmodus und bei der Übersicht uns die Minimap anschauen. Ja, wir haben hier im Nordosten den Immigrationspunkt auf dieser langgezogenen Halbinsel, die sehr schmal ist mit Buchten. Hier sehe ich Seeigelvorkommen, Waldbestände. Tja, und hier haben wir auch Fischbestände. Gehen wir mal weiter Richtung Westen. Kommt hier eine weitere Insel. Das ist die größte wohl, mit zusammenhängendem Bauland. Ansonsten haben wir hier nur so kleinere Inseln. Sehr felsig und auch mit Waldbestand versehen. Ja, hier ganz oben im Norden haben wir eine Insel mit einem Marmorvorkommen. Ja, und weitere Fischvorkommen hier überall verteilt. Da können wir, glaube ich, gut Nahrungsmittel herstellen. Ja, die Karte birgt eine Besonderheit. Wir haben viele kleinere Inseln und Halbinseln. Das Bauland ist doch recht gering. Da müssen wir sehr gut mit dem Bauplatz haushalten. Wir schauen aber jetzt erstmal, was wir alles produzieren können.
Wir haben bei der Landwirtschaft nur Land und Meer und dort haben wir den Fischerhafen und den Seeigelkai. Bei Gewerbe haben wir bei den Rohmaterialien die Sägemühle und die Steinmetzwerkstatt. Produzieren können wir Skulpturen, Olivenöl und Wein. Gut, bei Vertrieb haben wir alles, bei Gesundheit und Sicherheit auch, genau wie bei Verwaltung. Auch bei Kultur haben wir alle Bauoptionen. Bei der Mythologie können wir hier das Orakel des Apolls, die Festung des Ares und die Schmiede des Hephaistos errichten. Ja, und bei Militär können wir alle Bauoptionen der Befestigungen ausführen und wir haben auch die Möglichkeit, Riemenhafen zu bauen, Waffen schmieden und auch den Pferdehof. Bei der Ästhetik haben wir alle Möglichkeiten bei den Verschönerungen und auch bei den Erholungsgebieten. Gut, dann schauen wir noch mal ganz kurz auf die Weltkarte. Ithaka ist hier ganz im Westen an der Küste zur Adria. Ja, und wir haben nach dem Krieg gegen die Perser viele unserer Verbündeten verloren. Nämlich Athen, Marathon und auch Thermopylae. Das ist natürlich nicht so schön. Eretria ist weiterhin ein Rivale und auch Delos sowie Amphipolis. Ja, und Sardes hier in Kleinasien ist ja die Stadt der Perser, auch ein Rivale. Olympia ist ein Vasall, wird uns 10 Olivenkrüge im Jahr als Tribut zahlen und kauft Marmor, das ist sehr gut, verkauft uns Olivenwolle und Olivenöl. Dann haben wir noch Korinth. Korinth kauft Skulpturen, Olivenöl und Wein, verkauft uns Wolle. Wir haben unsere Heimatstadt Sparta, kauft Bronze und Marmor, sehr gut, und verkauft uns Weizen und Rüstungen. Ja, und wir haben Phönizia, kauft Wolle, verkauft uns Holz, Bronze und Skulpturen. Ja, unser Hauptexport wird Marmor sein, da können wir jede Menge verkaufen. Ja, wir können Olivenöl herstellen, das können wir, glaube ich, auch verkaufen und damit ganz gute Gewinne erzielen. Allerdings müssen wir natürlich Bronze importieren, um die Rüstungen herzustellen. Für Heiligtümer werden wir hier auf dieser Karte, glaube ich, keinen Platz haben. Dann müssen wir mal schauen. So, was ist jetzt der Plan? Hier diese Landmasse in der Mitte ist die größte zusammenhängende Landmasse und hier können wir unser Wohngebiet der gehobenen Wohnungen aufbauen. Das müssen wir hier tatsächlich reservieren. Wir können dann hier Marmor abbauen. Ja, und dann würde ich hier an dieser Spitze dieser Halbinsel, wo wir den Immigrationspunkt und diese Straße haben, unser Handelszentrum aufbauen. Hier können wir Fischerhäfen bauen, Piere und auch Seeigelkais. Ja, und müssen dann hier direkt am Immigrationspunkt in diesem Bereich unser Wohngebiet für die Arbeiter errichten. Das wird ganz schön knifflig werden, weil wir müssen sie so weit wie möglich entwickeln, damit wir so viel wie möglich Bürger hier haben, denn wir brauchen jede Menge Mitarbeiter. Ja, ich habe das Gefühl, dass das eine knifflige Episode wird und wir werden jetzt mal hier versuchen, unser Wohngebiet aufzubauen. Ja, nach langen Tüfteln haben wir jetzt hier dieses Wohngebiet hier um die Ecke auf dieser freien Fläche sehr nah am Immigrationspunkt jetzt aufgebaut und haben auch schon jetzt hier Architekten und auch Brunnen. Ja, und wir haben jede Menge Verschönerungen durchgeführt. Ich glaube, ich baue hier noch eine Allee. Das passt hier, glaube ich, noch ganz gut hin, damit wir jede Menge Verschönerungen haben. Ja, ich hoffe mal, dass das so funktioniert. Pausenmodus können wir aufheben, dann kommen auch schon unsere Bürger. Die haben es ja jetzt wirklich nicht so weit. Schnell noch hier bei Gewerbe die Prioritäten bei Gesundheit und Sicherheit auf Hochstellen. Gut, ja, dann würde ich sagen, beginnen wir als erstes mit der Nahrungsmittelversorgung. So, wir haben hier Seeigel
vorkommen. Und auch hier, da können wir hier in dieser Bucht ein paar Seeigelkais bauen. Ja, und dann würde ich auch hier vielleicht schon direkt die ersten Fischereihäfen bauen. Ja, und kaum sind die ersten Parzellen besiedelt, ist die Skylla schon in der Stadt. Mal schauen, wo sie ist. Genau hier zwischen dieser Halbinsel, die wir jetzt besiedelt haben, und hier der großen Landmasse. Ja, sieht sehr schaurig aus und ich denke mir mal, Skylla wird einige unserer maritimen Bauwerke zerstören. Auch nicht so toll, aber damit müssen wir jetzt entsprechend leben. Und wir haben jede Menge Arbeitslose. Mal in den Pausenmodus. Ja, ungeachtet jetzt der Skylla bauen wir unsere Seeigelkais auf. Da werden wir jetzt mal hier die Waldbestände mal wegnehmen. So, und dann bauen wir mal hier welche auf. Hier passt es. Hier. Ja, hier könnten wir auch noch welche bauen, ne? Stelle ich fest. Das geht doch. So, passen hier 2 Stück hin. Ja, da haben wir aber genug. Dann bauen wir das hier so rum. Ja, sehr gut. Dann werden wir hier das Stückchen Straße wegnehmen und können nämlich hier direkt das Silo bauen. Und da bauen wir es hier hin wegen Fisch. Ne, ich glaube, wir bauen es direkt hier hin. So. Und natürlich den Architekten nicht vergessen. Da brauche ich, glaube ich, 2 direkt. So, und dann brauchen wir Sperren. Und den Pausenmodus können wir wieder aufheben. Und wir haben schon mittlerweile 100 Personen in unserer Kolonie. Jetzt brauchen wir Arbeitskräfte. Wie viel brauchen wir? Oh, 55 Arbeiter. Ja, aber da wandern noch jede Menge neue Bürger ein. Da mache ich mir jetzt keine Gedanken. Ja, sobald hier die ersten Bürger, ja, bevor ich hier weiterrede, Elis ist entdeckt worden. Okay, die Stadt, die von Hermes ab und zu heimgesucht wird. Und Sparta will uns Weizen schenken, nehmen wir an. Vielen Dank. Ja, dann können wir auch schon direkt hier auf der Agora den Lebensmittelhändler etablieren. So, wir wollten nach Elis gucken. Ja, Elis ist hier ein Verbündeter, kauft Marmor und Rüstung, verkauft uns Weizen und Wein. Nochmal jemand, der Marmor kauft. Ja, also Marmor ist wirklich unser Exportschlager. Den sollten wir jetzt auch gleich hier entsprechend herstellen. Ja, hier kann sich erstmal der Arbeitsmarkt erholen. Oh je, da ist die Skylla schon auf dem Weg, um einige unserer Seeigelkais zu zerstören. Wir müssen aber jetzt erstmal die Verbindung der einzelnen Inseln herstellen. Brücken. So, dann können wir hier eine Brücke bauen. So, und hier brauchen wir auch eine Brücke, um den Zugang zu unserem Marmorvorkommen zu gewährleisten. Da müssen wir hier auch mal ein bisschen den Wald wegnehmen, aber da kommen, glaube ich, unsere Steinmetze hin. Gut. Ja, und Sparta schenkt uns auch Wolle, 20 Stränge, noch kein Warenlager für, können wir direkt bauen. Das passt nämlich hier hin. Ja, sehr gut. So, da kann jetzt Wolle angenommen werden. Ja, und da ist die Skylla schon angelangt und zerstört jetzt hier ein Seeigelkai. Ah, wie unangenehm.
Okay, sie zieht wieder von dann. Ist nur einer zerstört worden. Okay, dann können wir hier den wieder aufbauen. Das müssen wir wahrscheinlich jetzt die ganze Zeit über machen. Sehr nervig, aber ist nun mal halt so. So, wir können die Wolle annehmen, 20 Stränge, fantastisch. Marathon respektiert uns, oh, das ist ja nett. So, diesen ganzen Weggeschlons hier nehmen wir mal weg, weil hier können wir teilweise auch noch was bauen. Oh, eine Seuche ist ausgebrochen. Oh nein. Okay, sofort eine Klinik bauen. Die passt hier hin. Noch Sperren richten. Ja, das ist natürlich jetzt nicht so schön, aber es wandern ja Gott sei Dank jetzt jede Menge neue Bürger ein und wir haben jetzt hier die Klinik. Dann warten wir jetzt erstmal, bis wir hier entsprechend wieder genug Arbeitskräfte haben, um mit der Marmorproduktion zu beginnen. So. Das können wir hier auch ein bisschen wegnehmen. Dann können wir nämlich hier Warenlager bauen. Das finde ich gut. So, diese Straße nehmen wir auch weg. Da können wir überall noch Fischereihäfen bauen. Das führen wir mal so. Ja, mit Holz können wir eigentlich gar nichts anfangen. Deswegen können wir hier großzügig das alles roden. Okay, ich würde aber gerne dann doch hier noch eine Brücke bauen, falls wir doch Holz noch produzieren müssen. Können wir hier dieses große Waldvorkommen erschließen. So, ja, da passt das ganz gut hin. Dann bauen wir den Weg so. Und hier können wir auch noch maritime Bauwerke errichten. Ja, komm, dann nehmen wir den Rest jetzt hier auch weg. So, dann würde ich jetzt sagen, beginnen wir mit der Marmorproduktion. Ja, das sieht danach aus, dass viele Leute eine Arbeitsstelle brauchen. Wir bauen hier die Steinmetzwerkstätten mal auf. Okay, hier können wir Piere bauen. Dann bauen wir das doch mal so. Und dann können wir hier entsprechend noch den Architekten bauen. Dann füllen wir die Straße. Ja, jetzt brauchen wir Mitarbeiter, das ist klar. Füllen wir die Straße so. Dann Sperren nicht vergessen hier. Ja, das sieht ganz gut aus hier. Wir brauchen jetzt Kultur. Bauen wir mal hier das Gymnasium auf. Tja, für ein Theater haben wir jetzt keinen Platz, sehe ich gerade. Aber wenn wir ein Stadion bauen sollten für unsere gehobenen Wohnungen, entwickeln sich hier die Wohngebiete auch und die Gesundheit ist perfekt. Ja, was möchte man mehr? So, dann bauen wir auf der Agora auch schon direkt den Wollhändler. Wir brauchen jetzt nämlich jede Menge Mitarbeiter. Ach, die Skylla ist schon wieder da. Ich bin der Gott des Krieges. Wer mich verehrt, den werden meine Soldaten verteidigen. Ja, und es geht hier rasend schnell. Wir haben schon 500 Personen jetzt in unserer Kolonie Ithaka und es wird wieder ein Seeigelkai zerstört hier. Wie anstrengend. Ja, der Weg ist jetzt relativ weit, den hier unsere Steinmetze gehen müssen. Da sind sie. Ja, bauen wir unsere Piere und Handelsposten. Also Sparta kauft Marmor, Elis kauft Marmor und Olympia. Gut, dann fangen wir mal an. Das sind alles Piere natürlich, okay.
Sparta. Na, warum passt denn das hier nicht hin? Ach, ich muss wahrscheinlich mich wieder irgendwie drehen hier. Da passt schon mal ein Pier hin. Marmor verkaufen. Dann Elis. Muss ich die Karte mal wieder drehen. Dann funktioniert es auch. So. Das müssen wir natürlich auch noch anschließen. Das machen wir mal so. Dann würde ich nämlich den Architekten hier hinbauen. Und hier noch eine Steinmetzwerkstatt. Ja. So, und hier kann auch Marmor verkauft werden. Oh, 36 Platten im Jahr, das ist jede Menge. So, und dann haben wir noch Olympia. Bauen wir die jetzt hier hin? Könnten wir uns auch hier hinbauen. Naja gut, bauen wir es so. Dann bauen wir das aber doch anders, oder? Wir brauchen noch ein Warenlager für den Marmor. Ach, das gefällt mir alles so nicht mit diesen Steinmetzwerkstätten. Das habe ich nicht gut gebaut. Na egal. Hier kommt jetzt das Warenlager für Marmor hin. So, und hier können wir noch Gewerbestätten bauen. Hier können wir noch Steinmetzwerkstätten bauen. Ja, das passt. Hier geht auch noch was. Hier geht nichts mehr. Ist aber nicht so schlimm. Ja, und Olympia zahlt Tribut. Wir haben ja vergessen, ein Warenlager dafür zu bauen. Und so wieder ein Jahr warten. Das ist doof, aber leider nicht zu ändern. So, die Skylla macht sich schon wieder auf den Weg. Oh je, wir haben jede Menge Arbeitslose. Dann bauen wir schon mal ein Warenlager hier auf. Dieses Warenlager wird jetzt Olivenöl annehmen und Oliven. 12 Einheiten Oliven reicht. Dann können wir hier entsprechend Olivenöl noch herstellen. Ja doch, ist eigentlich ganz gut der Aufbau. Gefällt mir doch ganz gut. Gucken wir mal eben nach den Gefahren, was hier alles in Ordnung ist. Ne, das glaube ich jetzt nicht so sehr. Ja, und es geht hier wirklich super schnell. 1000 Einwohner schon in unserer Stadt. Ich glaube, wir brauchen hier noch einen Architekten. Und zwar hier und hier. Ja, und da wütet die Skylla wieder. Was für ein anstrengendes Wesen. Ja, mit der Skylla können wir natürlich auch jetzt die Heldenhalle des Odysseus aufbauen. Wir bauen aber jetzt erstmal hier unsere Seeigelkais wieder auf. Ja, und mittlerweile sind die großen Marmorblöcke zu unseren Steinmetzwerkstätten gekommen. Sehr gut. Hier kann jetzt jede Menge Marmor produziert werden. Wie sieht der Arbeitsmarkt aus? Wir haben immer noch relativ viele Arbeitslose. Dann baue ich nochmal hier Steinmetzwerkstätten. Das haben wir wirklich genug. Jetzt haben wir 7 Stück und wir könnten das sogar noch erweitern. Allerdings würde ich, glaube ich, jetzt hier noch Fischerhäfen bauen. Da passen doch hier welche hin, oder? Sehr schön. Ach so, da ist jetzt die Sperre. Na, die müssen wir da wegnehmen.
Ja, jetzt benötigen wir Mitarbeiter. Okay. Oh, was ist hier los? Sauberes Wasser. Ja, das habe ich mir fast gedacht, dass das mit dem Brunnen nicht so funktioniert. Dann kommt hier nochmal ein Brunnen hin. Gut, hat sich wieder hier alles aufgebaut. Das ist wunderbar. So, jetzt können wir aber auch, wo wir jetzt Marmor verkaufen, den Stadtpalast bauen. Der passt nämlich hier rein. Ist die Frage, machen wir das so? Dann können wir hier noch eine Allee bauen. Diese Sperre müssen wir jetzt wegnehmen, sonst wird hier unser Palast nicht vom Architekten kontrolliert. Dann können wir das so bauen. Und dann bauen wir hier noch Parkanlagen auf. So. Ja. So, dann können wir auch direkt das Steuerbüro bauen. Das passt nämlich hier noch rein. Was für ein furchtbares Wesen. Also, wirklich. Da werden gerade auch noch ein paar Mitarbeiter von den Segelkais gemeuchelt. So, dann würde ich sagen, die Heldenhalle können wir hier hinbauen. Oder hier hin. Ach komm, bauen wir sie hier hin. Wir müssen sie nur irgendwie anschließen können. So. Ja. Das weiß ich, das bauen wir dann so. So, den Seeigelkai bauen wir wieder auf. Obwohl, brauchen wir glaube ich nicht. Wir haben im Moment genug Nahrungsmittel und ich glaube, das reicht auch. Ja, brauchen wir erstmal jetzt nicht wieder aufzubauen. Ja, wir brauchen aber noch ein bisschen Holz für unsere Triremen. Also bauen wir doch mal 2 Sägemühlen mal auf. Hier passt eine hin und auch hier. So, und dann bauen wir noch ein Warenlager für das Holz. Ja, das passt jetzt nicht dahin, aber hier. Ja, alles sehr kompakt gebaut, bin ich zufrieden mit. Ich glaube, diese Straße brauchen wir jetzt doch nicht. So, wir gucken mal eben nach der Heldenhalle des Odysseus. Wir brauchen hohe Beliebtheit und ausgezeichnete Gesundheit, das haben wir schon. 8 gehobene Wohnungen, 36 Krüge Olivenöl und 16 Amphoren Wein. Okay, also wir müssen 8 gehobene Wohnungen etablieren. Dafür müssen wir erstmal Olivenöl produzieren. Ja, unsere Siedlung sieht ja eigentlich ganz gut aus. Was ist mit dir? Oh, muss attraktiver werden. Okay, dann könnten wir ja hier ein Gartenhaus bauen. Das sollte eigentlich reichen. Und wir haben ein Denkmal, ein Bevölkerungsdenkmal, das setzen wir dann jetzt hier hin oder eher so. Eher so, würde ich sagen. Ja, und hier wird wirklich fleißig Marmor produziert, sehr gut und auch entsprechend schon verkauft. Das funktioniert. Ich glaube, wir könnten noch mehr Marmor produzieren, um ja alle Handelsposten entsprechend mit Marmor zu versorgen. So, wir haben Oktober, wir kriegen ja am Jahresanfang wieder unsere Tribute und Skylla tötet hier wahllos unsere Mitarbeiter. Ja, egal, wir bauen jetzt hier mal Olivenpressen auf.
Wie viel passen hier hin? 4 Stück? Ja. Und wir könnten, glaube ich, Oliven ja auch schon einkaufen. Nämlich bei Olympia. Da kaufen wir mal wieder 12 Einheiten immer ein. So, ich habe ein bisschen Sorge, dass ja unsere Heldenhalle nachher in Flammen aufgeht. Ich gucke noch mal kurz nach den Gefahren. Und das sieht aber alles ganz gut aus. Nein, da mache ich mir jetzt keine Gedanken. Ja, Korinth kauft ja auch später noch Olivenöl. Das wäre auch nicht schlecht und verkauft uns Wolle. Das brauchen wir nämlich auch. Dann bauen wir doch noch das Pier von Korinth. Das passt nämlich hier hin, wenn wir die Karte wieder mal drehen. So. Ja, wir brauchen 60 Mitarbeiter. Ich glaube, wir müssen mal unsere Stadtentwicklung hier vorantreiben. Erstmal Lohnniveau auf hoch. Und dann brauchen wir jetzt hier das Podium. Und wir brauchen eine Philosophieschule. So, die kann hier hin. Ja. Olympia zahlt Tribut. Jetzt können wir unsere 10 Krüge Oliven annehmen. Ja, hier wird auch schon fleißig Olivenöl produziert. Philosophenschule kommt hier hin. Oh je, die Skilla hat hier unsere beiden Fischerhäfen zerstört. Da müssen wir jetzt ein bisschen aufpassen. Das ist echt anstrengend hier. So. Ja, und unser Philosoph hat es jetzt endlich geschafft und erreicht jetzt bald unser Podium und dann entwickeln sich auch unsere Wohngebäude sich weiter. Jawohl, das sieht gut aus. Ja, mit dem Bevölkerungsschub, den wir jetzt bekommen, werden wir mal das Wohngebiet für die gehobenen Wohnungen aufbauen. Etwas Olivenöl haben wir ja jetzt schon hier. Oh, ich glaube, hier passt tatsächlich später noch eine Olivenpresse hin. Na wunderbar. Aber jetzt noch nicht. Denke mir mal, wir haben jetzt erstmal genug Olivenpressen. Ja, hier werden wir unser Wohngebiet für die gehobenen Wohnungen aufbauen. Das heißt, wir werden jetzt hier auch großzügig mal den ganzen Wald wegnehmen. Ja, und mal schauen, wie wir hier die gehobenen Wohnungen aufbauen können. So, wir haben jetzt hier unser Wohngebiet der gehobenen Wohnungen aufgebaut und Hermes überrollt Elis. Diesmal gibt es wirklich Probleme, Dominus. Ich, Kolotes von Elis, habe etwas getan, das Hermes verärgert haben muss. Der Gott hat alle meine Handelsschiffe und Karawanen gestohlen. Ich werde erst wieder Handel treiben können, wenn mir Hermes meine Karawanen und Schiffe zurückgegeben hat. Okay, kein Handel mit Elis. Na gut, ist nicht ganz so dramatisch. Ich denke mir mal, wir haben genug andere Handelspartner, die unseren Marmor kaufen. So, jetzt brauchen wir hier Kultur und die nötigen Basics. Nämlich kann schon mal hier der Architekten, oh, der kann aber auch hier hin, oder? Naja gut, bauen wir ihn mal so. Ich glaube, auf beiden Seiten wäre, glaube ich, besser bei dem großen Wohngebiet. Dann brauchen wir das Theater. Ja, jetzt brauchen wir Mitarbeiter. Jetzt schon. Okay, wir bauen das mal trotzdem so auf. So, und 2 Podien. Ja, Podien. So. Okay. Ja, da wandern jetzt jede Menge neue Bürger ein. Da warten wir jetzt erstmal ein bisschen mit. Aber wir brauchen, glaube ich, Wolle wieder. Wir kaufen mal Wolle bei Korinth ein. 12 Einheiten. Ja, und unser Wohngebiet hat sich wirklich gut entwickelt. Die Skilla zerstört wieder ein Segelkai. Das ist jetzt auch nichts Neues mehr.
Und Hermes verlässt wieder Elis. Wir können wieder Marmor mit diesem Handelspartner entsprechend handeln. So, wir brauchen unser Versorgungszentrum noch hier für die gehobenen Wohnungen. Dann brauchen wir jetzt hier ein Silo. Das kann hier hin. So, dieses Silo wird natürlich jetzt mal Weizen fordern. Den können wir nachher mal einkaufen. Und auch Seeigel mal holen. 12 Einheiten. Und dann brauchen wir ein Warenlager. Hier müssen Verschönerungen hin. Da bauen wir 2. Dieses Warenlager hier wird Wein und Rüstungen annehmen. Und dieses Warenlager hier wird Olivenöl fordern. 8 Einheiten und auch Wolle. Und es ist was eingestürzt. Was denn? Das ist nicht so schön hier. Hier tatsächlich zu wenig Architekten. Nee, das sieht aber eigentlich soweit ganz gut aus hier. Okay, bauen wir neu auf. So, dann baue ich doch noch eine Olivenpresse hier auf. Ja, und dann etablieren wir jetzt hier auch schon mal die Händler. Wer mich verehrt, der kann auf die Vorräte der Schmiede zurückgreifen. So, Waffenhändler können wir auch schon bauen. So, und hier muss auch ein Architekt hin und eine Sperre. So, dieses Warenlager für Wolle muss auch eingestellt werden. 12 Einheiten sollen geholt werden. Ja, und unser Handelspartner Elis ist auch wieder da und kauft jetzt jede Menge Marmor. So, mal wieder ein Seeigelkai nachbauen hier. So, dann brauchen wir aber auch noch eine Schauspielschule. Die kann hier hin. So, und jetzt könnten wir eigentlich unsere ersten gehobenen Wohnungen aufbauen. Ja, das passt ja gar nicht. Das ist schade. Ah, hier passt es. Und auch hier. Okay. Oh, Sparta fordert Holz an. 12 Holzbretter in 12 Monaten. Na ja, gut, dass wir doch mit der Holzproduktion begonnen haben. Ja. Dann bauen wir jetzt hier Gartenhäuser auf. Hoffentlich reicht das. Ja, für die letzten 2 fehlt uns die Nahrung. Müssen wir noch ein bisschen warten. Ich hoffe nur, dass ich tatsächlich hier genügend Attraktivität habe, um diese Wohngebäude maximal zu entwickeln. Das war jetzt irgendwie nicht so gut. Ja, schauen wir mal. Oh, jetzt haben wir überhaupt keine Nahrung mehr hier in diesem Silo. Oh, und eine Flutwelle. Wo denn? Okay, das ist jetzt nicht ganz so dramatisch dort. Ja, wir müssen definitiv jetzt mehr Nahrungsmittel herstellen. Wir bauen mal wieder hier Seeigelkais auf. Ja, wir brauchen jede Menge Mitarbeiter. Oh, wir müssen unser Wohngebiet weiterentwickeln. Hier muss der Ölhändler aufgebaut werden. Ja, und wir importieren jetzt mal etwas Weizen.
Ja, und die ersten Siedler sind jetzt endlich angekommen und können die gehobenen Wohnungen hier beziehen. Kann ich denn jetzt hier die letzten 2 bauen? Ja, sehr schön. Dann haben wir jetzt hier 8 gehobene Wohnungen. Die brauchen wir für unseren Helden. So, wie sieht denn das aus für Sparta, das Holz? Wie viel haben wir jetzt hier? 12? Naja, dann haben wir die Forderung bald vollzählig und kann verschickt werden. Ja, und jetzt brauchen unsere gehobenen Wohnungen Rüstungen. Die können wir selbst produzieren oder einkaufen. Wir produzieren sie selber. Oh, schon wieder das Jahr zu Ende. Wir kriegen wieder unsere Tribute, allerdings nur 3 Krüge Oliven, weil das Warenlager schon relativ voll ist. Aber wir könnten auch bei unserer Heimatstadt Sparta doch mal Rüstungen anfordern. Das sollte das kein Problem sein. Und wir bauen wieder einen Seeigelkai auf. So, und endlich ist auch Olivenöl bei unseren Bürgern angekommen. Die Gebäude entwickeln sich jetzt weiter. Das ist sehr schön. Dann können wir nämlich mit der Rüstungsproduktion beginnen. So, vorher baue ich aber hier bei den gehobenen Wohnungen noch das Steuerbüro auf. Das kann dann jetzt hier hin. Ach nee, das kann dann auch hier hin. So, dieses Silo braucht tatsächlich nur Weizen. Ja, das sieht auch wirklich gut aus. Und wieder jede Menge neue Bürger. Gut, dann bauen wir schon mal das Pier von Phönizia. Das kann hier hin. Architekten brauchen wir allerdings auch. Ja, 6 Monate Zeit haben wir noch, bis wir das Holz nach Sparta schicken. Mal eben hier den Architekten bauen und die Sperre. So, wie weit sind wir hier? Noch immer noch nicht. Obwohl ich glaube, da kommt gerade eine Ladung Holz zu unserem Warenlager. Wie viel haben wir denn jetzt? 14. Eine Ladung brauchen wir noch. Na gut, das sollte jetzt kein Problem mehr sein. So, Oliven kaufen wir erstmal nicht ein mehr. Wir müssen ein bisschen mit unserem Geld haushalten hier. Das geht jetzt relativ stark weg. So, die Forderung kann erfüllt werden. Das Holz schicken wir los. Wunderbar. Dann können wir, glaube ich, nachher nochmal Rüstung anfordern. Wir müssen allerdings jetzt hier... Ja, und Sparta gewährt uns auch 6 Rüstungen. Wunderbar. So, wir bauen jetzt hier... Ja, 2 Waffenschmieden. Ja, und das muss reichen. Und dann kaufen wir die Bronze ein. 8 Einheiten. Was ist mit euch? Keine Kultur. Was fehlt denen denn? Philosophen fehlen, ja. Athleten ist gut, Schauspiel ist gut, Wettkämpfe nicht. Ja, da müssen wir auch Stadion bauen. Ja, wir brauchen noch eine Philosophenschule tatsächlich. Und die würde ich jetzt auch hier hinbauen. Ja, und die ersten Waffen sind schon angekommen. Sparta schätzt uns mehr. Gut, dann sofort Rüstungen her. Danke. Ja, die Bronze ist eingekauft worden. Dementsprechend sieht auch unsere Stadtkasse etwas mau aus. So, dieses Wohnhaus braucht jetzt Zugang zu mehr Kultur. Wir könnten jetzt hier ein Theater irgendwo hinbauen. Und wir kriegen nochmal 6 Rüstungen von Sparta. Vielen Dank. Allerdings brauchen wir auch noch ein Stadion. Und von daher werden sich die dann hier auch weiterentwickeln, wenn wir den Zugang zum Stadion haben.
Ja, das wird aber ein bisschen schwierig werden mit dem Stadion hier. Wir werden jetzt erstmal gucken, dass diese gehobenen Wohnungen sich weiterentwickeln können. Ja, unser Odysseus braucht jetzt 32 Krüge Olivenöl und 16 Amphoren Wein. Ja, den Wein können wir den eigentlich fordern. Ja, Elis verkauft Wein und ja, können wir fordern, das machen wir. So, hier dieses Warenlager kann auch etwas Olivenöl mal holen. Dann hat unser Händler für Olivenöl es nicht ganz so weit. Und dieses Warenlager hier wird ein bisschen entlastet. Ja, wir bekommen den Wein von Elis. 6 Amphoren, das ist sehr gut. Ja, ich musste hier in unserer gehobenen Wohnung noch was umbauen. Wir hatten hier tatsächlich zu wenig Attraktivität. Hat mir zwar jetzt jede Menge Geld gekostet, aber wir kriegen sonst hier unsere Wohngebiete nicht weiter hochgepusht, wenn ich nämlich jetzt gleich das Stadion bauen möchte. So, wir könnten aber nochmal bei unserer Heimatstadt etwas Rüstungen anfordern. Ja, und wir müssen ja nachher auch noch etwas Wein importieren. Das muss gut austaxiert werden. Ja, der Arbeitsmarkt ist immer noch nicht gut. Ja, und Elis kann uns keinen Wein geben. Da haben wir zu wenig Ansehen. Da müssten wir eigentlich Marmor schenken. Okay, Olympia gibt uns wieder die entsprechenden Oliven. Die Spinner zerstört wieder ein Seeigelkai. Nahrungsmittel haben wir genug. Ja gut, dieses Silo braucht es aber jetzt kein Weizen anzunehmen. So, Odysseus braucht jetzt Wein und Olivenöl. Wir kaufen jetzt 10 Einheiten Wein mal ein. Hier bei Elis. Das Olivenöl produzieren wir ja. Das sollten wir eigentlich gleich komplett haben. Wir müssen allerdings auch wieder Oliven jetzt einkaufen. So, machen wir mal 8 Einheiten. So, 10 Einheiten Wein sind eingekauft worden. Den Einkauf wieder stoppen. Ja, wir müssen hier wirklich nach und nach die Waren zusammenstellen. Und Sparta gewährt uns nochmal Rüstungen, 6 Rüstungen. Super. So, Bronze kaufen wir jetzt erstmal nicht mehr ein. Und wieder überrollt Hermes Elis. Oh, Gott sei Dank haben wir unseren Wein schon gekauft, wenn jetzt der Handel wieder ausgesetzt wird. So, wir haben den Wein für Odysseus auch schon im Lager. Uns fehlt jetzt das Olivenöl. Jetzt braucht Sparta Marmor in 12 Monaten, 12 Platten. Okay, dann werden wir Marmor auch mal eben kurz entsprechend hamstern. So, mittlerweile haben wir Gott sei Dank alle Ressourcen zusammen, um Odysseus zu rufen. Das machen wir sofort. Oh, Gott sei Dank. So, das Olivenöl müssen wir aber ganz schnell freigeben. So, 8 Marmorplatten haben wir. Ja, komm, dann eben hier bei Olympia den Verkauf stoppen. Dann müssten wir jetzt eigentlich genug für Sparta haben. Jawohl, verschicken wir. Wunderbar. So, und dann können wir natürlich den Verkauf hier wieder starten. Haben wir unsere Heimatstadt auch wieder glücklich gemacht. So, und bevor Odysseus kommt, werden wir jetzt schon mal das Stadion bauen. Ja, das kann wohin? Ich glaube,
das passt doch hier hin, ne? Wenn wir das hier ein bisschen roden. Ah. Nee, nicht wirklich. Drehen wir mal. Der weltberühmte Odysseus, König von Ithaka, ist hier. Das ist schön, Odysseus, dass du da bist. Und Korinth greift Athen an. Ja, da kann ich jetzt keine Soldaten zur Verfügung stellen. Wie bauen wir denn jetzt hier unser Stadion auf? So. Laufen die mir alle durchs Baufeld. Bauen wir es so. Und dann füllen wir den Weg hier auch schön rum. Und die Sperre müssen wir natürlich versetzen hier. Beziehungsweise der Architekt kann bis hierhin gehen. Sehr schön. So, da ist auch Odysseus auf seinem Floß und schwimmt jetzt der Hydra entgegen. Wo ist sie denn überhaupt? Ja, da kommt sie, macht sich auf den Weg. Na, ich hoffe, ihr trefft euch. Oh, Odysseus, du gehst auf den verkehrten Weg. Gut, das kann noch ein bisschen dauern, bis die beiden sich treffen. Ja, und wie ich es gesagt habe, mit dem Bau des Stadions hat sich hier unser Wohngebiet auch weiterentwickelt. Jede Menge neue Bürger, die jetzt hier einwandern. Das ist sehr gut. Wir machen die letzten Verschönerungen hier innen drinnen. So. Und hier kann auch noch verschönert werden. Ja, perfekt. Das machen wir ja auch noch schön. Ja, das sieht richtig gut aus. Ja, die kriegen wir, glaube ich, nicht verschönert. Sparta schätzt uns mehr. Das ist schön. Dann kannst du uns noch mal gleich Rüstung zur Verfügung stellen. Und was ist mit euch? Ja, die brauchen natürlich jetzt Wein. Das habe ich ganz vergessen. So, wir werden erstmal neu einstellen hier. Rüstungen holen, aber 12. Und Wein holt ihr mir 8 Einheiten. Das sollte reichen. So, und ich habe den Marmor gehamstert, deswegen verdiene ich auch nichts. Allerdings können wir jetzt Elis ein Geschenk machen. Ein mittleres Marmorgeschenk, dann kriegen wir nachher wieder Wein, den wir fordern. Und dann sollten wir Marmor auch wieder verkaufen. Sonst ist unsere Stadtkasse gleich hier leer. Ja, und Odysseus ist immer noch auf dem Weg, die Hydra zu töten. Ja, und dann, ihr werdet euch schon finden irgendwie. In der Zwischenzeit baue ich mal hier meine Seeigelkais wieder auf. Das letzte Mal, weil die Hydra jetzt bald Geschichte ist. So. Wir haben auch genug Holz für unsere Triremen. Ich glaube, ja, ich weiß. Wir werden den Betrieb für Holz einstellen. Und Hermes verlässt Elis wieder. Oh, okay, dann können wir jetzt auch wieder hier kaufen. Elis ist dankbar für den Marmor, gerne. So, und Odysseus hat es jetzt endlich geschafft. Und die Hydra ist Gott sei Dank Geschichte. Ja, die hat uns wirklich lang genug genervt. So, Elis, du kannst uns doch jetzt bitte Wein geben. Dankeschön. Ja, und ein bisschen Wein müssen wir nachher auch einkaufen. So, den Weinhändler können wir hier aber auch schon entsprechend etablieren. Gut.
So, obwohl ich kein Geld habe, brauche ich wieder mal Verschönerungen. Hier, unser Stadion kann doch mal mit einer Säulenreihe hier verschönert werden. Das passt nämlich genau. Ah, nicht ganz. Da fehlt einer. Dann machen wir das auch so. Zack. Mittlerweile haben wir jetzt 2000 Einwohner in Ithaka. So, der Arbeitsmarkt sieht gut aus. Da haben wir jetzt noch ein bisschen Luft. Wir brauchen ja auch noch unsere Tririmenhäfen, stelle ich gerade fest. Aber wir werden jetzt erstmal unsere gehobenen Wohnungen weiter ausbauen. Oh, und Elis wird Vasall. Das ist super. Und wir kriegen Wein von Elis als Tribut. Fantastisch. Den brauchen wir jetzt nicht mehr einzukaufen. Korinth greift Athen an. Da habe ich jetzt eigentlich keine Lust zu. Und Elis gewährt uns den Wein, 6 Amphoren. Und wir kriegen ja jetzt auch noch 10 Amphoren Wein als Tribut. Nämlich jetzt. Und auch die Oliven. Ja, und Wein ist jetzt angekommen. Ihr seht, wie sich jetzt hier unsere gehobenen Wohnungen weiterentwickeln. Ja, die gehobenen Wohnungen haben sich alle bestens weiterentwickelt. Allerdings haben wir ein kleines Problem. Wir können nicht alle weiterentwickeln, weil die Attraktivität zu schlecht ist. Ja, das ist leider so. Ah ja, doch, die können wir entwickeln. Die auch. Da wieder nicht. Das geht. Und da fehlt die Attraktivität. Ja. Die Frage ist jetzt, ob wir tatsächlich jetzt einen Pferdehof bauen oder ob wir hier mit den Hopliten, die wir haben, Delos entsprechend regieren können bzw. einnehmen können. Wir werden jetzt erstmal wieder etwas Bronze einkaufen müssen, weil wir brauchen jetzt unsere Tririmen. Wo sind sie? Dort. So, wo können wir die aufbauen? Hier. Ja, hier geht es. Und hier. Ich will die nicht so weit weg haben. Ja, und wieder überrollt Hermes Elis. Ach, das ist ja wirklich anstrengend hier. Passt hier eine hin? Nein. Ich will die auch nicht so weit weg haben. Gut, es nützt alles nichts. Also hier passt ein Tririmhafen hin. Dann bauen wir den schon mal hier hin. Ja, ich weiß. Und ich mache jetzt Folgendes. Dieses Warenlager kann Holz holen. Dann können wir dieses hier entsprechend leeren bzw. abreißen. Ich hoffe, ich komme mit dem Holz aus. So, das kann weg. Und dann kommt hier der nächste Tririmhafen hin. Ah, der passt ja auch nicht hin. Nee. So, dann machen wir das anders. Dann werden wir nachher diesen Segelkai abreißen. Dann können wir den hier hinbauen. Und hier baue ich noch 2 Fischerhäfen hin. Die kann ich jetzt allerdings schon mal bauen. Und jetzt, wo die Hydra weg ist. Ja, und Hermes verlässt Elis wieder. Oh, das ist doch nett. Können wir wieder Handel betreiben. Ja, und da wird auch schon unsere Tririme gebaut. Das ist sehr gut. Ja, jetzt läuft eigentlich alles ganz gut. Wir müssen ja jetzt noch den Zyklopen niederstrecken. Der hat sich aber noch nicht blicken lassen. Ja, mit den Tririmen sind wir beschäftigt. Stadtkasse sieht auch gut aus. Wolle müssen wir wieder einkaufen. Dann fordern wir auch mal direkt Wolle nochmal von Korinth. So, unsere Tririme ist fertiggestellt. Können wir die Mannschaft nach Hause schicken.
So, dann reißen wir jetzt hier den... Ich bin der Gott des Krieges. Wer mich verehrt, den werden meine Soldaten verteidigen. Gut, Ares, das ist nett. So, diesen Seeegelkeil reißen wir ab. So, und da müsste aber jetzt ein Tririmhafen doch hin, oder? Ja, wunderbar. Dann... haben wir das doch auch. Wunderbar. So, und ich glaube, unsere gehobenen Wohnungen haben alle entsprechend Waffen. Oh, und jetzt fordert wieder Sparta Holzbretter an. Korinth gewährt uns die Wolle, aber wir haben keinen Platz mehr für. Und ein Zufriedenheitsdenkmal, sehr schön. Okay, ja, wir brauchen keine Wolle mehr jetzt einzukaufen. Das war ein bisschen zu schnell gewesen. So, das machen wir ein bisschen anders. So, und dann können wir nachher hier entsprechend die Wolle annehmen lassen, die wir ja geschenkt bekommen. Bronze brauchen wir auch nicht mehr. Und wieder eine Flutwelle. Ja, wir nehmen die Wolle an, dankeschön. Ja, das ist nicht ganz so dramatisch. So, Elis zahlt seinen Tribut, können wir annehmen, und auch die Oliven können wir annehmen. Ja, alles gut. So, und die zweite Trireme ist fertiggestellt. Auch hier können wir erstmal die Mannschaft nach Hause schicken. So, jetzt können wir allerdings auch mal ein bisschen Olivenöl verkaufen. So. Ja, wir müssten ja noch die Forderung für Sparta erfüllen mit dem Holz. Allerdings kriege ich das, glaube ich, nicht hin. Wir kaufen das Holz einfach ein. Ich glaube, das waren 16 Bretter. Mal eben kurz gucken. 15, okay. Ja, nur bei 16 lassen. Unsere Stadtkasse sieht nämlich mehr als gut aus. So. Wir werden doch jetzt einen Pferdehof bauen. So, der kann hier hin. Passt nämlich noch wunderbar. Hier rein. So, wir werden nämlich jetzt Folgendes machen. Die Philosophenschule müssen wir noch versetzen. Ein Königreich für einen Grill. Die kann nämlich hier hin. Das Steuerbüro können wir auch woanders hinsetzen. Das kann nämlich... wo kann das hin? Hier. Dann werde ich nämlich das hier abreißen. So, und werde hier ein... wenn wir hier ein Denkmal setzen... Ja, ich weiß. So. Die Lücke können wir mit einer Allee auffüllen. Und hier machen wir das Gleiche. So. Dann haben die jetzt nämlich hier gute Attraktivität. Und hier könnten wir noch was bauen und hier auch. Ich glaube, das kriegen wir noch ganz gut hin. Ja, und jetzt ist es soweit. Der Zyklop greift an. Aber wir haben ja Odysseus in unserer Stadt. Wo ist er? Ah, da. Sieht richtig sonderbar aus. Also das sind so diese Animationen, die mir an dem Spiel nicht so gefallen. Aber naja, gut. Sieht ein bisschen sonderbar aus, aber er wird nur eine kurze Verweildauer hier haben, weil Odysseus ist schon auf dem Weg. Ja, und er bleibt ja auch da auf dieser kleinen Insel.
Intro hat hier mehr Gefahr gesehen. So, das erste Pferd ist schon im Pferch. Dann können wir entsprechend den Pferdeausbilder hier hinsetzen. Und dann entwickeln wir mal hier das Wohngebiet weiter. Das dauert jetzt ein bisschen, bis die alle mit Pferden versorgt sind. So, und Sparta, da können wir das Holz jetzt tatsächlich losschicken und den Einkauf bitte stoppen. Ja, wir haben es nicht mitbekommen. Odysseus hat den Zyklopen schon entsprechend beseitigt. Okay. Damit haben wir jetzt entsprechend fast alle Ziele erreicht. Wir müssen jetzt nur noch Delos regieren. Ja, und zu guter Letzt kriegen wir jetzt auch noch ein Erdbeben. Oh nein, wo denn? Ach, da. Bei unserem Marmorvorkommen. Na gut, das ist nicht ganz so dramatisch. Oh, schaut euch an. Unsere Steinmetze gehen da über diese Gräben einfach so drüber hinweg. Das ist ja interessant. Ja. Interessiert sie gar nicht, aber wir werden trotzdem mal hier einen Weg durchbauen. So. Ja, Sparta schätzt uns mehr. Hat ja auch das Holz bekommen. So, ich werde jetzt Folgendes machen. Mir dauert das echt zu lange, bis hier alle gehobenen Wohnungen mit Pferde versorgt werden. Wir greifen Delos jetzt schon an. Und zwar, Sparta, wir bitten um einen Militärschlag gegen Delos. Ja. Und auch Olympia. Ein Militärschlag. So, und dann müssen wir unsere Tririmen aktivieren. Ja, das ist klar. So, und dann werden wir nämlich auch alles, was wir haben, anwerben. Tririmen, Hopliten und auch Odysseus und schicken diese jetzt los, Delos einzunehmen. Und dann hoffe ich mal, dass wir das tatsächlich auch schaffen und somit diese Episode auch erfolgreich abschließen können. Ja, wir kriegen noch die Mitteilung, dass jetzt eine Streitmacht gen Delos marschiert. Jawohl. Gut, der erste Militärschlag gegen Delos war erfolglos. Der zweite auch. Ich hoffe, wir schaffen es. Ja, leider haben wir es nicht geschafft. Die Invasion von Delos wurde niedergeschlagen. Das ist natürlich super ärgerlich. Jetzt müssen wir erstmal unsere Soldaten neu ausbilden. Ja, das war natürlich auch zu befürchten, dass Delos jetzt feindselig wird und wir werden wahrscheinlich auch von Delos angegriffen werden. Ja, nur mit Hopliten, das hat nicht gereicht. Wir brauchen berittene Soldaten, die eine doppelte Angriffsstärke als Hopliten haben. Das sollte man dann doch berücksichtigen. Ja, und dann lassen wir jetzt hier das Wohngebiet der gehobenen Wohnungen weiter sich entwickeln und die Bürger mit Pferden versorgen. Das dauert allerdings jetzt ein wenig. Ja, wie zu befürchten, Delos beginnt eine Invasion in 2 Monaten. Ja, aber ich denke mir mal, wir gerne uns freikaufen. Oh, wir kriegen wieder unsere Tribute. Gut, ja, so viel können wir gar nicht annehmen mehr. Ja, das ist natürlich ausgesprochen langwierig jetzt hier mit den Pferden. Ich möchte aber wenigstens, dass alle gehobene Wohnungen wenigstens ein Pferd im Stall haben. Wer mich, Apoll, verehrt, der wird die Zukunft klar wie einen neuen Tag vor sich sehen. Ja, und wir können uns tatsächlich mit 1500 Drachmen freikaufen. Das machen wir natürlich. So, wie sieht unser Militär jetzt aus? Ja, ich befürchte, das ist wirklich zu wenig, obwohl wir jetzt eine ganze Kompanie Reiter haben.
Ja, wir werden aber jetzt trotzdem versuchen, Delos nochmal zu erobern. Jetzt, wo sie uns gerade angegriffen haben, sind sie vielleicht etwas schwächer. Wir werben alles an, was wir haben. Sparta hilft uns dabei und wir schicken jetzt alle los und hoffen, dass wir jetzt Delos entsprechend erobern können. Als Odysseus die Skylla tötete, ging Hermes erwartungsgemäß zu seiner Mutter Maia zurück und weinte sich dort die Augen aus. Was für ein Schwächling. Allerdings konnte er nicht gleichzeitig heulen und Elis behelligen. Daher hat Elis jetzt Ruhe vor Hermes. Aus Dankbarkeit hat sich die Stadt uns unterworfen. Heute herrschen die Seestreitkräfte Spartas statt zweier Ungeheuer über Ithaka. Unsere neue Flotte hat sich bei Delos wacker geschlagen. Die Stadt steht unter unserer Herrschaft. Athen und die anderen Verbündeten werden uns nacheinander in den Schoß fallen wie Oliven von einem Baum. Ja, im zweiten Anlauf haben wir es endlich geschafft und Delos besiegt und diese Episode dann doch jetzt zu einem erfolgreichen Ende geführt. Die 5. und auch letzte Episode unseres Abenteuers, der Krieg auf dem Peloponnes, trägt den Namen Überall Krieg. Bis dahin wünsche ich alles Gute und freue mich auf ein Wiedersehen und Wiederhören und sage Tschüss, euer Dominus.